Aber da hab ich jetzt richtig Bock. Chat. 2 Minuten. Das wird wild. Let's go. Clips von Schweizer Streamer und Streamerinnen. Ah, Digga, was. Die Bilder, Alter. Nicola Probst, ich, das ist schon ein altes Bild. Maelo. Sagt ehrlich, Chat. Maelo sieht hier ganz wenig aus wie der Luca Hänni, oder? Der sieht aus wie der Luca Hänni hier. Der sieht aus wie der Luca Hänni vor Baustelle damals. Auch viel Wachs angelegt. Digga, aber wie er noch so posiert. Bro, oh mein Gott. Also, let's go. Und ich sage euch, wie es ist. Ich und Adi Totoro uns gegenseitig hier und da mal rein. Was ist denn mit dir falsch? Wenn ich jetzt verliere, dann hat der Corsin gewonnen. Da, da, da. Hä, wenn ich jetzt verliere, hat der Corsin gewonnen? Ja, das stimmt doch. Da, da, da. Hallo, das stimmt doch. Wenn ich verliere, hat der Corsin gewonnen. Memo, jetzt sieht es nicht mehr aus wie Urin. Okay. Okay. Oh, das Bild, Digga, das ist mein neues Lieblingsbild. Das sollte eigentlich seine Bau dafür machen. Fick nie den Ficker, weil der Ficker fickt dich zurück. Okay. Jetzt kommt's. Die grössten Schweizer Talente. Alle Zeiten Ah, überlebt nee, Bro. Und über unsere Liebe wagt. Einen Stern. Und jetzt alle so klatschen. Klatschen. Oh, einen Stern, Digga, wenn. Oh mein Gott. Der deinen Namen trägt. Oh, am Himmelszelt. Gilbert, non! Qu'est-ce qu'il fait alors? Ich stehe auf, schläge jemanden parat. Ich mache euch fertig, Mann. Oh man. Geh bitte. Gave it dead. Oh, Digga. Oh nee, was kommt jetzt? Oh mein Gott. Oh Mann! Ich bin halt einfach schreckhaft. Did you just assume my gender? Nee, Digga, ich kann von mir aus auch ein Kühlschrank sein, man. I don't care. Das habe ich live gesehen. Das ist eine sehr, sehr geile Aussage. Beziehungsweise timeoutet worden bist, hast du gerade nochmal Bock auf einen Timeout. Oh. Oh man. Digga, aber dann schmecken noch dann deine Nasenbögen nach fucking Chips. Das ist insane, Digga. Wenn du Ah, nee. Kopfkino, dann deine nee. Nasenbögen so am nächsten Tag isst, Digga, dann ist einfach insane Nase. Ey, also Chat, sorry, aber wer isst seine Nasenböcke? Das ist wirklich ein No-Go. Für niemand hier macht das hier im Chat. Jetzt, also nein. Rausholen ist etwas anderes, aber essen, nee, Bro. Also da gibt's andere Snacks, die mehr, also ja. Bögen, die nach Chips schmecken. 5 Rappen, go. Ja, okay. Mann! Rausholen auf Putschpick oder was? Ja, Digga, muss sicher nicht fressen, deine Hurenböcke, Mann. Macht's gut, Freunde. Ficken all die Bitches jetzt im Chat, weil das sind alle so wack und ich nehme kleine Bag, das ist Snacks. Ja, Adi ist mein Name, ich tu jetzt ein bisschen Bahnen, mache Rap auf der Beat, Oha. weil ich bin ein Oha, ist einfach nicht bisschen schlecht. gescheit, mache Freestyle, das Oha, ist geil. ist aber nicht schlecht. Ja, ficken alle Mütter jetzt im Chat. In ihrem Bett. Oh, der Adi hat einen grossen Schwanz, er macht am Morgen Tanz. Heisst nicht Franz. Nein, weil der Franz ist dort Oha. hinten am Sein. Ich brich von jedem von euch eures Bein. Nein. Ah. Aber ey, sehr, sehr cool, Mann. Sehr, sehr cool. Ich wollte unbedingt mehr sehen. Gibt's mehr? Nee, Bro. Ey, richtig cooles Video. Richtig, richtig cooles Video. Hure nice. Merci von mir geschnitten. Oha. Remo, Kuss. Kuss, merci fünfmal. Wirklich sehr, sehr geiles Video. Von dem muss ich unbedingt mehr sehen. Vor allem hat es echt Clips drin gehabt, die ich von mir noch nicht mal kenne. Wie zum Beispiel das da hier. Dass es mich hier wirklich so hart auf die Fresse genommen hat, das weiss ich gar nicht mehr. Vor allem, dass man noch so auf ganz scheisse meinen Arschspalt sieht. Oh, nee, Digga. Oh, nee. Aber also wirklich, cooles Video, Digga. Nice, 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 nice. Merci fürs Reinschicken. Sehr, sehr cool. Remo, Kuss an dich auf jeden Fall.